Hoi zusammen, hier ist Crown Cletus oder der Chris, auch bekannt unter dem Der Schwitzer hier. Aber schön ist es warm. Genießen wir den letzten warmen Tag noch und genießen wir State of Decay Let's Play Nummer 7. Merci wieder mal für die Antworten. Was, da ist irgendeiner abgekratzt, oben rechts. Anderson died. What the fuck, wer ist der Anderson nicht? Sorry, den Crap können wir schnell rausschießen, das brauchen wir nicht. Ich muss schnell schauen, was da abgeht. Yes, der ist endlich wieder fit, hey, nach unendlich langer Zeit. Das heisst, wir wechseln gerade. Und jetzt müssen wir das reinziehen. Ich habe nämlich jetzt die Abstimmung eigentlich abgeschlossen wegen dem Aufleveln. Und das Nummer 2, das heisst, die scharfen Waffen, sorry, werde ich jetzt auswählen bei ihm. Schnell mal noch schauen. 25 Kerne schon gehabt, das ist auch nicht schlecht. Also, das Gute ist jetzt aber, es muss niemand traurig sein, die jetzt für den Hammer gestimmt haben. Man kann dann beim anderen Charakter den auswählen. Das ist eben schon noch gäbig. Darum ziehen wir das jetzt mal rein. Sorry, Choose mit X, genau. Okay, drauf bleiben. Zack, cool. Jetzt weiss ich nicht genau. Aha, jetzt kann ich die auch noch einmal genau sauber aufleveln. Das ist cool. Gibt mir 25% mehr Chance, Gegner gerade den Gring abzuschneiden, oder? Irgend so etwas wird es gewesen sein. Cool. Ich gehe noch ganz kurz mal mein Rucksäckchen leeren. Er hat ja das Grösste. Ist aber von dem her schon noch chillig. Ja, das verscheucht habe. Genau, das verzieht sie. Und hier kommen sie her. Den lege ich ab. Molly ist auch nicht so hilfreich. Pumpe behalte. Die lohne ich auch mal noch. Jetzt ist die Frage, ob wir noch irgendeine Schlitzerwaffe gerade mitnehmen wollen. Da haben wir nichts Scharfes. Das heisst, wir müssen etwas finden. Und das Coole ist, Giele, und da habe ich mich schon gefreut, dass eigentlich auch jetzt dafür gestimmt, dass ich ein bisschen Ressourcen noch sammle. Und das habe ich eigentlich auch vor. Und es ist cool, dass euch das nicht langweilig ist. Es ist eben so, dass ich der Überlebende. Oh, das ist auch der, der ist gestorben. Hure hart. Nur weil ich jetzt einfach keinen Bock mehr hatte zu zocken. Ja, so kann es gehen. Ne? Okay. Also, den Weg kennen wir mittlerweile. Ich würde sagen, wir gehen schnell zur Tankstelle. Dann können wir dort nämlich noch den Sheriff-Karren mal abgreifen. Moment schnell. Ja, voll. Schön ist er aufgetaucht. Hier gibt es nämlich noch etwas Cooles zum Mitnehmen. Und wir müssen unbedingt eine Schneidwaffe finden. He? Zieht mich da voll Idiot rein. So. Headshot, schön. Oh, schau. So, jetzt müssen wir ein bisschen sparsam sein, darum machen wir das jetzt so runter. Good stuff, man. Good stuff, man. Das finde ich eben auch. Jetzt noch schnell nachladen. Weil das dauert dann auch immer ein schönes Weile hinein, weißt. Ich hoffe, das kann man Dinge jetzt mal ein bisschen beschleunigen. Also, jetzt ist die Frage, was kann ich hier mitnehmen? Gut, da scheint es keine Zombies in der Nähe zu haben. Kann ich schnell ein bisschen Vollgas machen. Okay, da sind irgendwelche Medis, das brauchen wir eigentlich nicht. Da hat es ein paar Häftchen. Okay, nehmen wir das auch noch mit. Und jetzt hat es hier noch etwas Gröberes. Wenn ich mich nicht täusche. Genau, oh, sogar zwei Food. Aha, cool. Nehmen wir die noch gerade mit. Und nehmen wir einen grossen Foodbag mit. I'm loaded up. See you back at base. Cool, jetzt wissen wir, dass hier noch ein Foodbag wäre. Aber den lassen wir jetzt mal dort, weil ich möchte gerne noch ein anderes Gebäude anschauen, wo ich gegebenenfalls eben Waffen würde finden. Bullenkarren leider kann man die Sirene nicht anschauen. Oder jetzt haben wir noch nicht geschnallt wie. Man kann Licht machen. Aber die Sirene nicht. Aber er steuert sich wel zu gut, er hat wel den Anzug. Ist wieder mal Frechheit, dass Bullen die geilsten Karren haben. So, noch schön schnell eintätschelt. Fahrzeuge fahren sich eben auch ein bisschen anders. Das finde ich schon noch cool. Hat sie eigentlich in den Garten? Ist der voll am Ziehen schon? Dort geht die Zeit also gleich auch weiter, wenn ich nicht spiele. Wicked. Was kann ich jetzt so machen? Was? Free up the space for something else. Ja, Jungs, ich habe keine Ahnung, was ich jetzt hier gemacht habe. Gibt es einen Bonus? Für Materialien? Okay, cool. For something else machen wir das auch. Kostet das auch irgendetwas? Keine Ahnung. Aber ja, probieren geht über studieren, sagen wir aber so schön. Wow. Das Zeug können wir alles gut wegtun. Keine mehr Disco verticken. Jetzt haben wir 200, wo wir dann wieder einlösen können. Das ist ein schöner. Es wird langsam auch wieder Tag, hoffe ich. Nicht, dass es wirklich eine Rolle spielt. Also, jetzt gehen wir hier unten gerade links. You might want to go check out that army camp. Yeah. No telling how long they'll be there. Aha. Ah, das könnte jetzt auch sein, dass das vorbei ist. Also komm, dann probieren wir das jetzt einfach ganz aus. Das passt jetzt. Wenn der Event dann vorbei sein, dann scheißen wir drauf in Zukunft aufs Looten. Und wir zuerst das machen, was wir eigentlich offensichtlich müssten. Aber sicher auch genug Zeit dann noch mit Looten verbringen. Wo ist jetzt noch der letzte Zombie-Mob? Steuerung rückwärts vom Bullenkarren. Voll strange. Also ich lasse den schnell hier, klettere hier drüber. Gehen wir schnell uns das Haus anschauen. Ich habe immer noch die Hoffnung, irgendeine richtig coole Waffenkiste zu finden. Ja, das hilft immer, wenn man so einen huren Krach macht. Da steht gerade einer, oder? Yep. Eine richtig hohle Schaue. Schön, danke. So, da hätten wir. Yes, Fighting Level 6. Okay. Nicht schlecht. Looks like no zombies were close by. Okay, das geht. Food, hä? Okay. I'll run this on. Gut, nehmen wir Roger Food. that. We'll be waiting. Schnell schauen, ob wir hier noch irgendetwas anderes haben. Ich hoffe, inbrünstig auf eine geile Waffe nehmen. Aber das wird auch nicht hier in diesem Schränkchen zu finden sein. Hier, irgendwann ist einer am Rummurren. So ein scheiß Zombie, da ist er, oder? Search Hold. Das Nachttischli, ganz geil. Ja, super. Das hure wertlose Zeug. Was kann ich hier noch durchsuchen? Wow. Okay. Looks like no zombies were close by. Gut, easy. Und dann haben wir hier jetzt noch vor irgendetwas gehabt. Oh, da habe ich irgendwie ein bisschen spät gesehen. Hä? Aber One-Hit, ganz geil. I'm lucky they didn't hear that. So, nichts gewesen. Gehen wir da raus. Was haben wir hier für eine Karre? Nichts Spezielles, hä? Schnell fertig machen. Und Feierabend. Gut. Gehen wir zurück zum Bullenkarren, oder wollen wir noch schnell hier irgendein Garage durchsuchen? Da könnte doch noch irgendein gutes Messer versteckt sein. Chillige Grill haben sie auch schon mal am Start. Ach, das ist geschnallt, dass ich da bin. Aha, das habe ich gar nicht gewusst. Dass man das so kann. Aber so kann man auch. Also, wenn ihr einmal nicht seht, hä? Area's secure. No Zeds here. Jetzt habe ich irgendeine neue Mission bekommen. Gib mir der hier eine Mission? Ja. Okay. Also das Game läuft hier im Hintergrund eigentlich weiter, egal was man macht, was ich noch einen guten finde. Ja, okay, 9 mm. Nice. Ja, ist schon nicht schlecht, das muss ich auch zugeben. Wenn wir die mal ausrüsten. Jetzt hoffe ich, hier noch etwas Schönes zu finden. Schnell ein bisschen Lärm machen, das macht das scheinbar nichts. Was wäre das? Medizin, easy. Können wir dann holen, falls nötig. Da haben wir noch einen Hockeystock. Hockeystick, Hockeystock. Aber, was wir eigentlich bräuchten, wäre ein Messerli, hä? Die Karre ist da vorne. Ist der unsere Karre am Abpissen hier? I need a breather. Was? Und jetzt läuft er. Das Game ist einfach zu geil. So. Schnell einsteigen, komm. Dann musst du dir keine Sorgen mehr machen über deine Atemprobleme. Der Typ scheint nur ein recht strauber Raucher zu sein, wenn er immer so schnell abkackt. Aber muss es nicht sein, also. Er macht How's it vielleicht auch going? einfach keinen Sport. I'm almost there. So. Jetzt irgendjemand, der scheint jetzt mit mir reden. Was geht ab? Wo ist jetzt der Garten her? Habe ich jetzt vorhin? Nein! Hey, nein, das glaube ich nicht. Hey, nein, das glaube ich nicht. Ich bin ja wohl richtig hohle Schau. Also. Ja, das hat jetzt doch ein bisschen verkackt, hä? Shit. Shit. Ja, komm, jetzt bauen wir halt das wieder. Hey, nein, das war der Ultra-Verhanger gewesen. Und jetzt brauche ich noch Materialien für den Garten wieder, hä? Genau. Ah, fuck. Ah, scheiße. So, jetzt wissen wir es einmal. What you got? Jetzt, wer will mit Oh, mir reden? stuff. Du. Hey, how are you? I know things seem bad, but we're gonna make it. And you're gonna help. Let's go. Okay, Happy mal to schauen, was help. der erzählt da. Ah, der kommt jetzt mit mir mit. Wo muss ich jetzt her? Some pretty scary shit going on out there, huh? Jetzt habe ich da einfach irgendetwas angenommen. Hell, if I'm being honest, Was du her? some days I Nein, don't even was wanna du get zum out of bed Blauen? in the morning, Genau. you know? Cool. I guess. Wollen wir einfach mal querfeldein reinrotzen. Ah, scheiße. Was? Da kann man nicht einmal umfahren. Das kleine Holzding. Ja. Oh, shit. Ja, das kommt gar nicht gut, sehe ich da. Der Querfeldeinweg. Als wäre das das erste Mal, als ich hier runterfahre. Hier vorne ist eine Zombie-Horde. Kann ich echt hier durchrasseln? Nein, leider nicht. He. Vor allem hat der Karre huere Schaden genommen. Frechheit. Also komm, dann nehmen wir auch noch schnell. Das Objective ist hier hinten. Was ist das, das Haus hier? Okay, now we're gonna kill some zombies the old-fashioned. Cool. Gehen wir irgendwann über die Tür rein, würde ich sagen. Dann machen wir nicht gerade allzu viel Krach. Alright. Die müssen wir eh aufbretschen. Genau. Rein und gleich reinschlagen. Das ist immer ein schöner zum Starten. Watch the right. Ich sehe mehrere Ziele. Okay, der ist schnell da. Der verträgt einfach ein bisschen mehr. Ja, die Pistole braucht natürlich keine Ausdauer, das ist ein schöner. Da hinten wäre auch noch einer. So, Don't let it get up! Schön. Fit, sauber Nice gemacht. work. You really kicked some ass back there. Jetzt hoffe ich, dass es sich hier lohnt. Go ahead, lead the way. Nichts gefunden? Let's Scheiße. roll. Return home, das wär's schon gewesen. Wow. Dann muss ich eh noch schnell mein Rucksäckchen leeren. Das habe ich vorhin ein bisschen verhängt. Da kann etwas Gutes drin sein. Ja. Materialien sind gut und vor allem ein Bieli. Nice. Yeah. Wobei, das ist nicht so ein toller Zustand, leider. Schnell schauen, ob wir hier noch irgendetwas finden. Ah, okay. Wieder das Gleiche. Easy. Noch schnell hier auch nicht reinschauen, einfach so, dass wir nicht etwas ganz Geiles würden verpassen, wenn wir hier nicht mehr zurückkommen. Komm, verzieh die Junge. Dankeschön. We've got this place locked down. Aha. Look. Ah, das ist Barricade, sorry. Ist das alles gewesen? Ah nein, da hat's noch etwas. Was ist das überhaupt? Eine Werkzeugkiste. Ja, ihr seht, da ist nicht wahnsinnig viel drin. Das heisst, wir gehen jetzt eigentlich beim Weg, wo wir sind reinkommen. Noch das schnell durchsuchen. Wieder raus. Und können dann somit. Ja, komm. Wenn wir einen anderen Karren holen. Ich würde sagen, wieder so eine Pickup. Die habe ich aber wirklich gern. Na, wobei, da können wir auch nicht einsteigen. Was ist das für ein Grundstück? Und er schreit auch so dumm. That ain't gonna work. So, okay, Bullenkarre. Schön. Irgendwie habe ich gemeint, dass es jetzt mal Tag wird, aber das habe ich auch verhängt. Das ist geil, das ist wie im GTA. Sobald das die Animation fürs Einsteigen startet, kann man eigentlich losfahren. Together we can survive this shit. On our own, we're Und done for. Gegner, Kollegen nehmen keinen Schaden. Das ist geil. Good. That's all I wanted to say. So, und? Jetzt hast du noch eine Zombie-Horde. Ja, genau. Danke. Zur Freude des Tages machen wir schnell ein paar Mal die Tür auf und zu. Und jetzt bewegen wir uns zurück zum Lager. Ihr seht, der Bullenkarren sieht mittlerweile recht leid aus, aber das liegt halt auch ein bisschen am Blut. We'll crack open a cold one for you. Was noch gut ist. I'll think about what you said. Thanks. Cool. There you go. Don't say I Also, never gave you nothing. jetzt tun wir das Ding weg, das Messer. Und was? Und es wird dann repariert. Hä? Das versuchen wir doch jetzt gerade. Jetzt haben wir 25 bekommen fürs Messer. Rausnehmen für 30. Okay, das können wir verschmerzen. Den tun wir auch weg. Brauchen wir nicht. Pumpe wollte ich auch nicht mehr. Hat mich Lily? eigentlich nicht so Geld gedacht, das I brauchen really wir auch hope you're nicht. at the radio, sis, 'cause I'm in a little Easy. trouble here. Wow, was geht ab mit dem Typ? Yeah, sorry about that. Da scheint eine Mission I've reinzukommen. been busy. What's going on? Die Armee ist immer I noch sorta dort, hä? took a bad fall off a roof. Don't think I can make it home on my own. Was? Wo ist das Anybody hier? out there who can give me a ride? Ja, eh. If anybody's in the neighborhood, can you please go get my idiot brother? Sure. Und wo ist das hier? Was, so weit hinten? Ja, geil, da holen wir uns. So, als letzter Schritt. Ja, jetzt sind wir jetzt in der vierten Stunde, hä? Mal schauen, was wir noch können anrichten können. Lil, I want to tell your guy to hurry up. Looks like I just got noticed. Oh, How Scheiße. bad is it? Pretty bad. Just hang on. Somebody will be there soon. Ja, ich gebe Vollgas. Ich gebe wirklich Vollgas. Ich versuche hier jede Abkürzung zu nutzen. Die Karren tun aber ein bisschen leid. Und da ist noch der andere, den ich das letzte Mal parkiert habe. Jockey Crash. Schön hier durchfiedeln. Ah! Leider nicht so gut gefiedelt. Und der Rauch ist auch schon schwarz. Das ist gar kein gutes Zeichen. Zombie-Horde. Und noch ein kleiner anderer Crash jetzt hier drüber, oder? So, genau. Wenn wir hier grad. Ja, komm. Querfeldein. Macht auch immer Spass, aber ist nicht immer gut. Vor allem jetzt hier können wir sicher nicht. Oh. Was ist so passiert? Aber der Zaun kann man nicht umfahren. Lily? Okay, You're starting to get let's roll. closer. Wo ist das Where hier? are you? Wo ist das hier? Reinziehen. Und gut. Ja. Thank Christ. Shit. I was starting to think no one was Wer ist dort hinten? Hey, I told you my sister wouldn't be. Schau, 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 schau. So geht's richtig ab. Die sind schon schön vorbereitet zum Finishen. Yeah! Schön gewesen, Giele. Ah, da gibt's jetzt noch mehr zu tun, oder was? Gibt's noch etwas zu holen? Ja, genau, das machen wir doch gerade. Jawohl, Schalldämpfer. Gut. Und weiter. Da wäre auch noch mal etwas, hä? Ein Zombie ist schon im Gebäude, aber ich habe jetzt zum Glück. Yeah, geile Shotgun. Ja, das ist wirklich auch noch nice. Die möchte ich jetzt auch ausprobieren. Eigentlich gerne das Zeug ausprobieren, das man hier gerade bekommt. Jetzt ist der wirklich hier noch am Rumgammeln. Something's still moving around in here. Der will es wirklich wissen, der Typ. Ich hoffe, ich kann ihn anlocken. Nein. Gut. Wo ist das hier? Weißt du, wo hat sich der hier irgendjemand reinglitscht? Ist das ein Glitscher? Ah nein, da hinten. Oder nicht? Das gibt's ja nicht. Ich bin sicher schon 13 Mal an ihm vorbeigelaufen. Whatever. Come on, let's get you and your friend out of here. No, that's okay. You just get him back to the church safe. I gotta get back to my brothers before they notice I'm gone. Eli, we've talked about this. Was I'm geht not ab? ashamed to be seen with you. It ain't about shame. You know what Job would do if he caught us together. Was geht da Your etwas? brother's an asshole. Geht da etwas? He's still my brother. I better move. You get him home safe. Okay. You get yourself home safe. Don't do anything stupid, okay? Hey, I'm young, quick, and I got a big ass wrench. What could go wrong? Here, next time bring more. We should Wow. probably toss one more of those things when we get a little farther up the road. Give him some more time to get clear. Okay. Jetzt muss ich da irgendetwas Lautes machen. Dann gehe ich am gescheitsten schnell ins Auto und hupe wie ein Vollpfosten. So, das ist geil. That ought to be enough. They'll be too fixated on the noise Cool. to pay much attention to Eli. So, sauber. As he doesn't get cocky. Einfach nicht übertreiben, Giele. Wollen wir eigentlich jetzt schnell einen anderen Karren nehmen? Ich meine, der explodiert jetzt eh grad nächstens. Und Pickups sind eben schon cool. Wobei, ich möchte eigentlich noch gerne schnell da reinschauen. Sorry. Das muss jetzt wirklich noch grad schnell sein. Und da gibt's auch etwas Gutes zu holen. In diesen abgelegenen. That's up ahead. Ja, das wäre einfach I'm loaded fort, up. hä? See you back at base. Gut. Baseballschläger, easy. Zombies on the way, hä? Ja. Der andere wird ja auch noch ein bisschen etwas können machen, oder? Hey, nein, da kann man 1000 Sachen durchsuchen. Noch ein Baseballschläger. Wow, die sind gut ausgerüstet hier. Might wanna swing wide. Noch einer! Das gibt's ja nicht. Wow, das ist ein schönes Baseballgebäude. Gebäude. Gut, also komm, wir müssen uns echt verziehen hier. Ich bin voll beladen. Schnappen wir uns den Pickup hier. So, easy, die sind jetzt dumm. Ja, der hat nicht so eine wahnsinnige Beschleunigung, das muss ich jetzt schon grad sagen. Frau, lass jetzt sich hinten chillen. I got him, Lily. We're on our way home. Wollen wir noch einmal eine Zombie-Horde fertig machen? Eigentlich schon, oder? In the head for being an idiot. Der mit der Tür ist eben schon Seen you schön. around the church before. Guess you could say I'm new in town. Right. End of the world. So, das hätten wir. Fahren wir zurück und dann schließen wir ab für diese Folge. What was that for? You Ja, nein, ich könnte hier eine halbstündige Folge machen, das wäre kein Problem. Eine stündige Folge. Ich weiss eben nicht genau, ich meine, euch, wo das hier schauen, würde euch es noch interessieren, mal irgendetwas beim Streamen nachher zuzuschauen, oder ist euch das noch gäbig, dass wir so eine Serie, wow, pro Tag einmal können anzuschauen? Das würde mich schon noch interessieren. Heads up. Das ist ein richtig geiler Karren, Giele. Und das sind richtig viele Zombies. Aber die sind ja kein Problem, wenn wir so viel Ausrüstung haben. Ja, der ist wirklich richtig geil. Den habe ich noch nie gesehen. Oh ja, der tönt auch nicht schlecht. Ja, es geht, hä? Ja, mal. Er frisst auch mal schön. Zieht aber auch nicht gerade wahnsinnig an. Ich weiß nicht. Aber schau mal, es sieht stylisch aus. Wie ein bisschen der Bumblebee von den Transformers. Ja, aber er hat gleich nicht so Anzug. Strange. Und die Aufhängung ist auch verdammt straub. Der ist wel zu weit oben, für das, dass er so ein sportlicher Karren ist. Hurts like hell. So, I think I twisted my ankle or das something. wäre der erste Zombie gewesen, glaube ich, den wir mit dem erledigt haben. With a little bed rest, I should be fine in a Schön day or so. einparkieren, bitte. Just don't expect me to be running Yeah, around town dodging mit der zombies. Carbonhaube. Nice one. Let's go inside. Dann haben wir dann auch genug Ressourcen für den Garten. There you go. Nein, das hat Don't say I keine never gave you Ressourcen gegeben. nothing. Shit. Also jetzt sind mal die ganzen Oh, Baseballschläger weg. stuff. Ah, What were Zwischensequenz, you gut. thinking? You know nobody's supposed to go out there alone. Zusammenschiss. Please give it a rest. You're not Mom. And besides, I Schnell etwas wasn't trinken. alone. Tell me you weren't with Eli Wilkerson again. That's none of your. I don't trust him. You know what his family's like. Eli's not his family. Just be careful, okay? I just got you back. I don't want to lose you again. Hey, have you seen Dad recently? Now, the last I saw him, he was going up to the lake to look for survivors. The lake, huh? Wow, wir müssen das endlich erzählen. Also jetzt schnell die ganzen Baseballschläger raus. Ah, ich hat so Firecracker bekommen. Fuck, das habe ich gar nicht gewusst. Ganz geil. Ja, ich weiß doch auch nicht, die brauche ich eigentlich nicht. Baseballschläger sind auch noch wertvoll. Ah, ja, yeah, that's it. Nur schnell den Garten reinhaben. Wo ja genau jetzt als einziges nicht geht. Wenn wir eigentlich mal etwas anderes probieren und schauen, ob sie nachher, keine Ahnung, halt verhungern oder ich weiß doch auch nicht. Und jetzt könnten wir zum Beispiel mehr Vitalität, das wäre nicht schlecht. Mehr Stamina, das wäre auch noch schön. Das wäre wirklich noch schön. Dann könnten wir länger säckeln. Und hier... Ja, Research. Das weiss ich nicht genau, was ich mit dem machen kann. Ich sage, wir setzen mal schnell auf den. Genau. 10 Minuten, das ist uns jetzt gleich. Wir beenden es hier. Wo ich das letzte Mal gesagt habe, dass es langsam Tag wird. Keine Ahnung, was ich mir dann gedacht habe. Vielleicht wird es dann jetzt. Aber fertig für heute. Um noch schnell die Umfrage zu machen. Und hier noch herzlichen Dank an dieser Stelle. Am Nonic Works. Wenn ich das richtig ausgesprochen habe. Schnell müssen nachschauen. Merci vielmals für die Idee. Ich mache es jetzt so bei der Abstimmung, tue ich Punkte sagen und dann könnt ihr ein Like geben, wenn ihr etwas Möchtet bevorzugen. Das heisst, die Antwort müsst ihr nicht mehr selber schreiben, sondern ihr könnt auf meinen Kommentar liken. Der ist so einfacher. Sieht man gerade auf einen Überblick, was man will. Also, soll ich weiter looten? Das wäre das 1. Weiter Ressourcen sammeln soll ich zur Armee? Das wäre das 2. Oder soll ich hier mal den Help destroy a feral set? Soll ich einen grossen Zombie fertig machen oder so? Das wäre Nummer 3. Ich hoffe, ihr wählt jetzt 3. Also, wollte niemand beeinflussen. Bis morgen, habt's noch gut. Ciao zusammen.